Die dritte Perle, wart mal. Hat er noch mehr? Nein. Aufziehschlüssel. Wo brauch ich den? Da oben? Net, oder? Ja, da fehlt mir wahrscheinlich die Pfeife, ein Monokel und ein Hut, oder? So wie do am Bettel. Pass auf. Perlen passen da rein. Was sagt er? Ich muss die Sterne drehen, um das Sternenbild zu sehen. Welche Sterne? Das muss ich sehen. Ach so. Ja gut, so genau nimmt er's net. Pass auf, der Schädel. Den haben wir. Und Nummer 3. Hauptstraße, ich schau mal noch. Ja, also gut, keine Panik. Pfeife. Auf welcher Hufeisen? Turmtor. Was ist jetzt? Briefkasten kloppen. Pass auf, die Braut. Da ist noch was. Die Briefkastenfahne. Brauch ich Hecken schon. Eine vom Bosch. Ja, da ist zu. Es ist viel zu hoch. Ja, was haben wir da alles? Oh Gott, lauter Rätsel, oder? Ein Stern, der Hut. Ich muss in der richtigen Reihenfolge auf die Knöpfe drücken. Welche Knöpfe? Ein Riemen. Ja, schaut mal, da fehlt was. Skalpell. Und da, wir brauchen die zweite Schachfigur. Ja, die hab ich schon gesehen. Pass auf. Marsch zurück. Der Hut. Pass auf. Na, warte mal, gehen wir da hinten. Zwecks der Torten. Aha. The plastic cake and sorrowful little flower told the psychic one thing. The girl desperately wanted a protector, a loyal companion. For any other girl, such dreams would seem natural, but here, in Jane Doe, it's beyond a dream. It's a dying hope. Why is this dollhouse separate from the rest of town? Why is she trying to get away from it? Mechanische Hand, ja, das ist auch noch. Da fehlt mir der Key. Da fehlt mir nix, oder? Ja, pass auf, jetzt muss ich mal den Krempel loswerden. Des da hi. Fällt mir grad da die Flocken, gell? Der Stern. Pass auf, du kriegst halt en Hut. Ja, wieder mit. Ja, hab ich denn irgendwas zum Schneiden braucht, hä? Irgendwo. Wart einmal, die Dornen. Skalpell geht nit. Aber des geht. Die Briefkastenfahne. En Stern. Pass auf, gehn mer da unten. Pass auf, Deckel zu. Fahne nach oben, Deckel auf. Und dann krieg ich e Farbe, oder wie? Schwarze Farbe. Was tu ich mit dir? Wart einmal. Da, wie, siehst das? Open. Was sagt da die Schlang? Pass auf, die stich ich ab. Geht nit. Oh, ein Turm. Der is da. Das war die Spritzen, ein Skalpell. War Pipette. War die zweite. Eine Zange. Wattebausch. Spritze Nummer 1. Da is die zweite. Die zweite Zang. Wattestäbchen. Was möcht denn da? Bandage. Eine Bandage. Die da hinten? Nix. Handschuhe. Nehmen wir die da. Skalpell. Das war's. Okay, Leute, zwei Trümmer noch. Ich hab ja grad die Bandage. Die da? Aa nix. Ja, das da. Und da, wir kriegen jetzt en Turm. Wo sind die sei? Der Tank is leer. Der Blitz fehlt. Aufschneiden. Was haben wir da drin? Leiche. Ja, fast, gell? So, do fehlt doch was. Ja, pass auf, jetzt hab ich dafür. Was hab ich denn gekriegt? Das Monokel und den Turm. Damit komm ich jetzt da hinten weiter. Das tauschen mer aus. Das Monokel kommt do rein. Dann fehlt mir im Grunde grad die Pfeifen, oder? Eine Pfeife für die Pfeife. Der Turm. Nein, Pferdl. Pferdl brauch ich da. Ja, der Stuhl. War der Stiefel? Die Lotter passt in die Hosentaschen. Scheiße, kaputt gemacht. The psychic found an empty dog's kennel and a collar. The poor girl had lost what might have been her only friend. But she's haunted by something else. The loss of the dog was only the last straw that broke her. Von dem Knochen soll ich ein Foto machen. Als Andenken. Ja, Buam, da haben wir nix mehr. Wobei, der Riemen, Ratatouille. Ja, jetzt is auch hin. Nimm das da. Tut genauso. Und dann such ich einen Schlüssel. Der is da. Da is er nicht. Nimm den da. Feuerzeug. Zwei Bürsten. Nummer 1. War der Halfter. Drei Hufeisen. Ja, da is er. Gleich mal abgeräumt. Schusswaffen. Die haben wir. Die war die Bürsten. Der Sporn. Wo ein Hufeisen noch? Das Feuerzeug. Wo is das Hufeisen? Ich hätt das gemacht, das mag ich nicht. Ah, da is. Und da, wir kriegen jetzt den Key. Pass auf. Der passt da rein, mal wetten. Ja gut, haben wir die Pfeifen. Mit der Pfeife zurück ins Wrack. Die kriegt nämlich jeder. Ja, da is er ja. Er hat das Hirn dabei gehabt. Dann sind wir eigentlich da drin fertig, oder? Sag ich mal. Pass auf. Das Hirn. Wie da einer. Ich hab ja grad das da und das da rum, gell? Magst en Stivium, Nick? Das krieg ich net. Mann, beißt mich, das Luder. Ja gut, bissel rumprobieren, gell? Der Stern. Passt aber net rein, oder?